haben wir hier von Vulcan Fireworks so ein kleines Fontänenset, beziehungsweise Fontänenpaket mit 4 Stück drin. Da steht jetzt kein Name drauf. F2 NEC 40 Gramm auf 4 Stück, also 10 Gramm pro Stück. Und die werden wir jetzt mal testen. Ein bisschen in die Erde stecken, ne? Mach ich. Da steckt sie hier irgendwo im Maulwurfhaufen Hier. rein. Ich nehme hier ein. Einzeln, ne? Wir machen Ja. die einzeln. Oder machen wir die erste. Schauen wir mal, was die Teile können. Schön am Lagerfeuer hier bloß. Jetzt die zweite. Schönes Gold. Ja, für 10 Gramm auch eine ganz gute Branndauer. Jetzt die dritte. Schauen, was die für einen Effekt hat. Und die letzte. Ja, sehr schön, Pyros. Also 4 kleine Fontänchen hier von Vulcan. Wirklich schöne Teile. Haut rein, Pyros. Bis zum nächsten Video. Und ciao.